So, willkommen zurück. Wir sind ja da gewesen mit diesen vielen Hühner. Wir haben es wieder gefunden. Also ihr habt es gar nicht so lange vermisst wie ich. Ich könnt es gar nicht vorstellen, wie euch. Entschuldigung. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie das war, so allein da rumlaufen. Nachdem man sich so daran gewöhnt hat, so viele Hühner zu haben. Gut, da sind immer noch ein paar vereinzelte. Und ich würde sagen, ich mache jetzt mal zu. Die sind verdammt. Die Gruft schließt sich. Lebendig begraben. Aber man kann nicht alles haben. Um die Hühner würdigen, geben wir denen ein Blümchen. So. Rühren noch das Ei her, einfach so zum zeigen, da ruhen die Hühner. Ja, tragische Geschichte. So, dann habe ich noch gesagt, wir schauen noch das Dispenser-Zeugs an. Leider muss man das noch verschieben. Ich habe noch was anderes vor. Ich habe auch noch etwas anderes vorbereitet. Maha, das ist ein Kollege von mir, dir habe ich gesagt, was ich da gemacht habe. Jetzt finde ich es einfach gerade nicht mehr. Ist das nicht da gewesen? Eben, gell, da ist doch gewesen. Ja. Ey, im Fall keine Ahnung, von wo das Gravel-Zeug jetzt kommt. Wahrscheinlich bei dem abbauen. Ja, das habe ich eben nachher gemacht. Das habe ich gestern Abend noch rasch gemacht. Während ich auf eine Ini gewartet habe. Ja. Das habe ich gemacht. Ja. Ein Slime Room. Ich bin friedlich am Bauen gsi. Da habe ich gemerkt, hey, wenn ich keine Chunks habe, die kein Slime spawnen, bringt mir das im grossen Raum überhaupt nichts. Aus dem Grund habe ich mir im Internet ein Video angeschaut, bin dort go berechnen lassen und dann mit dem F3 bin ich go suchen. Ja, ich habe es auch so gemacht, es war einfach eine Hilfe gewesen. Und eben da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, aber da geht's weiter. Ich habe da ein bisschen etwas vorbereitet. So. Da müssen wir jetzt vor allem noch die Fackeln her tun. Und ja, schaut mal das an. Ah, schöne Sache, hä? Schöne Sache. Und zur Feier vom Tag machen wir uns nochmal einen Diamantpickel. Der andere ist nämlich draufgegangen. Und ihr habt ihn nicht einmal gesehen, es tut mir ja leid. Aber den werdet ihr jetzt zu Genüge sehen, weil der Raum muss mindestens 6 hoch sein. Also da ist er 3 hoch. Lässig, hä? Da grenzt übrigens grad so einen Canyon. Das ist auch noch cool. Voll lässig. Und ja, in diesem Part werden wir vor allem graben. Ja, fangen wir mal an. He? Oh! Oh, was ist denn da los? Ja, ha, ha, ha. Ja, ich hatte Zeit gehabt. Ich hatte wirklich Zeit gehabt. Oder besser gesagt, ich habe mir die Zeit einfach genommen. Ich habe da natürlich schon vorbereitet. Wir müssen nur noch eine Linie rausnehmen. Und dann sollte die fallen. Ich muss noch die Fackeln legen. Und dann sollte die Falle eigentlich einsatzbereit sein. Weil auf da sind's 3 mal 12, also 6, 3 mal 16, sorry. Ich habe irgendwie 54 im Kopf gehabt und dann rechne ich irgendwas aus mit 24 oder was auch immer, egal. Gut, es sind auf jeden Fall 54 Felder da durch. Da durch sind 16, also so 3 Felder. Ihr habt das sicher auch schon gemacht mit dem Slimes suchen. Was sind das für Geräusche? Peaceful. Egal. Hört ihr das? So wie ein Skelett, das stirbt oder so. Egal, das soll mich jetzt nicht kümmern. Ich nehme da die Linie raus. Habe lang drauf gewartet, also seit gestern. Ich habe mir das richtig müssen verkneifen, dass ich die Linie noch nicht rausnehme. Einfach, um das gemeinsam mit euch machen. So wie ein rote Bändeli durchschneiden. Die Eröffnung von der Farm. Und ich habe es noch nicht ausprobiert. Ich weiß es wirklich nicht, wie es ausgeht. Und ich habe auch gelesen, man muss auf normal spielen. Also ich werde dann nachher auf normal umschalten. Dann kann ich gleichzeitig schauen, wo spawnen in meiner Hühnerfarm noch Mobs. Also es kann wirklich sein, dass uns jetzt dort oben dann ein Creeper entgegenläuft. Das ist mir auch schon passiert. Und bis jetzt habe ich einfach, ja, immer wieder auf Peaceful umgeschaltet. Ui, was ist runtergefallen? So, ich hoffe, genug Fackeln habe ich dabei. Und ja, eben, ihr könnt euch vorstellen, wie viel Pickel ich verbraucht habe. Ich habe nur ein Diamantpickel gehabt und der Rest sind Eisenpickel gewesen. Und einer habe sogar noch eine Ladung Steinpickel gemacht. Warum auch immer. Und ich mache es jetzt dann besser von unten, weil jetzt komme ich dann noch das Eisen her. Das würde ich schon gerne mitnehmen. Scheißegal, das ist ein Diamantpickel, der macht auch Erde fertig. So. Und ja, ich habe gefunden, ich habe nicht so lange dran gehabt. Ihr könnt mal ein bisschen mitmachen da. Hä? Gehört halt dazu. Ist ein Let's Play und nicht ein Let's Show. So. Und das Geräusch habe ich immer noch. Ich weiss immer noch nicht, wieso. Vielleicht ist schon ein Slime auf Peaceful gespawnt. Haha, ein Peaceful Slime. Juhu. Das sind, glaube ich, eh neutral. So, jetzt habe ich meinen Weg gut zerstört, also bleibe ich doch da oben. Ganz einfach. Wieso mache ich eine Slime Farm? Keine Ahnung. Ich bin totaler Rollenspiel- und Fantasy-Spiel-Fan. Also, wie ihr seht, wie am Half-Life zum Beispiel, nicht nur. Ich kann auch gerne mal so ein bisschen etwas ein bisschen schiessen und zerstören und so, aber lieber so ein bisschen Schwert und Magie. Und ja, was wollte ich eigentlich jetzt erzählen? Jetzt habe ich gerade ganz den Faden verloren. Wieso wollte ich jetzt sagen, Schwert und Magie habe ich gern? Schiessenspiel, Schwertmagie. Ja, keine Ahnung, auf jeden Fall haben wir noch ein neues Game bestellt. Dark Souls, leider nur auf der PS3. Ich weiss nicht, ich habe von einem Kollegen gehört, eben, wir bräuchten einen bestimmten Fernseher dazu, zum PS3 Let's Plays machen, aber den habe ich nicht und darum lasse ich die Idee gerade wieder sein. Ja, Dark Souls haben wir bestellt, das sei extrem schwierig und ich möchte mich mal drauf probieren. Ja, ihr wisst, der Fehler Exitus. Mal schauen, ob ich durchhebe und das Spiel mache oder nicht, aber ja. Es hat sehr interessant ausgesehen vom Let's Play von Brugar. Da hat mir ein Kollege empfohlen. Ah ja. Könnt ihr auch mal reinschauen. Es ist so ein Spiel, das eben wirklich noch schwierig ist und nicht einfach so die EP hinten angerührt bekommst und so. Ja, bin gespannt, wie es ist. Und morgen soll es kommen. Also am Montag. Ah, ich weiss jetzt gar nicht, bin ich... Ja, das habe ich, glaub, schon erzählt, hä? Mit der Freundschaft. Hey, was ist wieder los mit meinem Hals? So habe ich schon erzählt mit den Freundschaftsanfragen und so, dass ich das nicht mehr annehme. Ich habe die anderen jetzt noch gelöscht gehabt, also die zwei Freunde, die ich habe, sind meine Schwester und ich weiss grad gar nicht mehr, wer drinnen ist. Eben, wenn ihr seht, ich werde das auch von meinem Channel löschen, also es ist jetzt gar nicht wichtig, wer meine Freunde auf YouTube sind. Ah ja. So. Jetzt haben wir es dann bald. Also ich freue mich richtig, um die Fackel zu setzen, auf normal umschalten und dann mal ein bisschen zu beobachten, was da so rumspöndelt. Ich bin natürlich unter der 16. Linie, weil es hat im Internet geheißen, 16 oder tiefer. Also auf dieser Zwischenstufe sind wir, glaub ich, auf 16. Komm, ich schaue gerade mal, ich bin ein richtiger Junkie geworden. Ja, jetzt sind wir auf 16. Und ja, eben, ich benutze es nicht zum Höhlen oder so finden, sondern einfach zum so Sachen jetzt berechnen, weil es so selten ist. Es ist Cheaten für mich, ja. Aber anstatt so einen 3 Kilometer Raum machen, möchte ich das doch noch in einer gewissen Zeit anbringen, wo für das Let's Play sich lohnt, oder? Und aus dem Grund habe ich das rasch berechnen lassen. Ja. Und ich habe Glück gehabt, ich bin auch gerade in der Nähe auf die 3 gestossen. Ich hoffe jetzt nur, ich habe richtig gezählt und richtig geschaut und dass es dann da mal einen Slime gibt oder 2. Ich habe jetzt ehrlich gesagt nicht die Hoffnung, dass es mehr wird, weil alles, was ich das erste Mal mache, geht gründlich schief. Das ist oft der Fall. Ausser beim Baumhaus. Das Baumhaus ist noch gut rausgekommen, aber die Fallen dort die Insel mit dem Portal und ach. Gotteslästernd gsi ist das. Jetzt muss ich dann aufpassen, dass ich da nicht runtergehe. Ja. Irgendwo tönt einfach etwas. Ja, ich glaube, ich tue nach dem Part und ich einmal Dings Minecraft beenden und wieder neu starten, weil irgendwie ist das strange. Da unten dran ist ja niemand, oder? Ah, doch, ein Slime! Ein Gale. Hey, Gott verdammt. Ich hab gedacht, die spawnen nur auf normal. Ich drehe durch wegen dem Geräusch. Es ist nur so ein Kack-Slime. Ich nehme mal noch ein Schwert für zur Sicherheit. Ja, die spawnen im Dunkeln und im Hellen. Darum tun wir auf jeden Fall Fackeln her, dass ich nicht noch anderes Gefleuche habe. Ja, aber was sind die Gelen? Die Gelen, ich hab gemeint, die gibt's nur im Äther. Oder ist es einfach ein Grüner und er sieht im Dunkeln gel aus? Wir sehen's dann grad. Ich mach das rasch fertig. Aber ich kann's kaum erwarten, der erste Slime. Nein, ich hab keine Schaufel. So. Der Part wäre eigentlich jetzt fertig. Und ja, ich bleib mal auf dem Insel stehen. Steh da. Machen wir mal die Steine weg. Und das machen wir das nächste Mal weg. Gumpen zum Slime runter, tun ihn heldenhaft aufs Schwert aufspiessen und legen dann die Fackeln. Ja, ich weiss jetzt nicht, ob ich noch auf normal soll umschalten, aber ich denke es schon. Wir sehen uns. Peace.